Ja, hallo, hier ist wieder Klaus von der älteren Generation. Und Klaus hat auf Netflix hier diesen Film gesehen, The Irishman. Und das war ein sehr spannender Mafia-Film. Der geht 3 Stunden. 3 Stunden. Und der ist mit Robert De Niro und Al Pacino und die zwei Stars. Und ja, der Robert De Niro spielt so einen alternden Mafia-Killer. Und Scorsese erzählt sozusagen sein Leben aus seinen eigenen Rückblenden. Der ist also mittlerweile im Altersheim und, und erzählt dann, was ihm so passiert ist in seinem Leben. Er war also Soldat. Dort haben sie ihn zu einem, ja, dort haben sie ihm das Gehorchen beigebracht, das bedingungslose Gehorchen und das bedingungslose Ausführen jeden Befehls. Er kam nach Italien als Ire, als amerikanischer Ire kam er nach Italien und wurde dann in Italien da sozialisiert. Und von der Armee natürlich sowieso. Seine Aufgabe bei der Armee war, Leute abholen und dann verschwinden lassen im Wald. Und dann wird eine Szene gezeigt am Anfang, wo also die Betroffenen da eine Grube ausheben lässt und dann sich darüber wundert, dass sie das machen. Und dann nachher schießt er sie dann. Und dann fallen sie in die Grube rein, wo sie die selber ausgehoben haben. Darüber wundert er sich ja. Und nach dem Krieg ist er dann Lastwagenfahrer, fährt dann für so eine Fleischfirma und dann fällt dann schon mal was vom LKW ab und das verkauft er dann. Und auf diese Weise, also auf dem Weg zu seiner Arbeit, also von einem Transport zum anderen, mit seiner Fleischladung hinten drauf, begibt sich eine Zufallsbegegnung. Der Zufall will es, dass er dann mit einem Mafia-Boss zusammenkommt, der hilft ihm mit seinem Auto, weil sein Auto fuhr nicht mehr, sein Lastwagen. Und der Mafia-Boss, den hat er natürlich nicht erkannt als Mafia-Boss, wusste aber, dass er irgendwie was Besseres war, weil er so entsprechend gekleidet war. Und dann hat er den nach dem Namen gefragt, der hat seinen Namen nicht genannt. Ja, also eine Zufallsbegegnung und aus dieser Zufallsbegegnung entstand eine lebenslange Seilschaft, Connection, Freundschaft oder Patenschaft oder was auch immer. Also der hat ihm geholfen, der hat ihn reingezogen in die Mafia und er hat dafür mit bedingungslosem Gehorsam geantwortet. War sozusagen sein Handlanger. Selber denken hat er eigentlich so gar nicht gemacht. Ja. Und dann hat er noch einen zweiten kennengelernt. Das war der Gewerkschaftsführer Hoffa, der gespielt von Al Pacino. Den habe ich gar nicht erkannt sofort. Und dann, dem hat er auch gedient, auch ziemlich bedingungslos. Und bis dann die Mafiosis, da der Meinung war, der müsse weg. Und niemand wusste das. Und der hatte aber keine Probleme damit. Er fuhr hin und hat den Befehl ausgeführt. Obwohl ja der Hoffa, so wie schien, auch sein Freund war. Aber die Loyalität zu seinem Paten, zu dem Mafia-Boss, die war weiter oben. Oder vielleicht war das auch, dass er sich das nicht leisten konnte, dass eine Befehlsverweigerung quasi dann auf seinen Ende gewesen wäre, weiß ich nicht so genau.
Jedenfalls hat er die Treue gehalten über den Tod hinaus. Also er hätte nachher immer noch aussagen können, das FBI war da, die wollten auch von ihm eine Aussage, er hat keine Aussage gemacht. Und auch dem Priester gegenüber bei der letzten Ölung, er hat keine Ruhe gezeigt, er hatte nichts zu bereuen. Und er glaubte nicht an das Konzept der Reue. Obwohl er natürlich auch irgendwie religiös war. Ja, bezahlt hat er das dann nachher mit Einsamkeit. Aber ich denke, das ist das Schicksal von allen alten Leuten. Das ist nicht das Privileg von Mafia-Leuten. Ja, und dann war nachher, hat er sich von seiner Familie sehr entfremdet. Die haben sich dann von ihm sehr getrennt, die wollten nichts mehr mit ihm zu tun haben im Alter. Es wird eine Szene gezeigt in der Bank oder in der Post. Wo seine Tochter dann vor ihm weglief. Ja, und in der Jugend wurde auch mal eine Szene gezeigt mit seiner Tochter. Der Lebensmittelhändler, der hatte da irgendwie sie kritisiert und daraufhin hat er den da zusammengetreten auf der Straße und dann den brutal bestraft. Seither haben die Kinder sich nicht mehr getraut, ihn mit irgendwelchen Problemen zu belästigen, weil sie fürchteten, dass der dann ausrastet. Jedenfalls war das eine Begründung von einer Tochter. Ja, ein merkwürdiger Mann, ein schwieriger Mann. Ja, also einer, der sein Leben lang Aufträge ausgeführt hat für andere Leute. Ja, der fremdbestimmt war bis zum letzten. Der versucht hat, seinen Job gut zu machen und für den es darauf ankam, zu überleben. Im Krieg hat er überlebt und in der Wirklichkeit hat er auch überlebt. Also das Überleben ist ihm gelungen. Dazu musste er nur sich mit den richtigen Leuten einlassen und die Befehle ausführen, die von ihm erwartet wurden. Es gab auch mal Eigenmächtigkeit, da hat er versucht, noch was dazu zu verdienen und das haben die aber mitbekommen und die hatten da überall die Spitzel. Und dann hat er ein Party gerufen und gefragt, was los wäre. Dann hat er dem das erzählt. Und also der zweite Auftraggeber, der ist dann auch beseitigt worden. Also man wollte nicht, dass er noch für andere arbeitet. Er hat einen Arbeitgeber gehabt und das war sein Mafia-Pate und das war alles. Ja, ist er ein moderner Mann? Ich weiß nicht so genau. Ich sag mal, der Arbeitnehmer heute, der führt ja auch seine Befehle lebenslang aus. Ja, hat er Freizeit gehabt? Weiß ich nicht so genau. Was hat er in seiner Freizeit gemacht? Unklar. Hat er Fernsehen geschaut? Ist er in Urlaub gefahren? Hat er Bücher gelesen? Nein. Was hat er in seiner Freizeit gemacht? Er muss irgendwie 4 Kinder gezeugt haben. Hat er so eine Familie gehabt? Sich dann von der getrennt? Ja, ein normales Schicksal, sag ich mal. Aber da diese Beziehung zwischen Arbeitnehmer und Arbeitgeber, die waren natürlich schon merkwürdig. Also er kam auch ins Gefängnis mit seinem Arbeitgeber zusammen und
und humpelten dann im Gefängnis herum auf Krücken, aber sie blieben eine verschworene Außenseitergemeinschaft irgendwie. Über den Paten ist überhaupt nicht viel rausgekommen. Jedenfalls kann ich mich nicht daran erinnern. Ja, also das war der Irishman, 3 Stunden, ist anschaubar, schöne Bilder. Martin Scorsese hat nach Goodfellas wieder einen Mafia-Film gemacht, zum Abschied vielleicht, seinen letzten. Und das war auch wieder ein Knüller. Und bezahlt hat das Ganze wohl Netflix. Die haben ihm da 140 Millionen zur Verfügung gestellt für seine Produktion. Ja, okay Leute, das war's von mir und tschüss.